Ja, liebe Freunde, es ist einfach sensationell. Bei so einem schönen Ausblick braucht's natürlich auch schöne Gesichter dazu. Du musst selber lachen, gell? Schau, genau. So, das Kärntner da drinnen, dass sie genau wissen, wie es bei uns ausschaut. Ha? Hast du oft genug schon gesagt. Sag's ihnen jetzt. Wenn wir's denen zeigen, wie schön, dass wir's haben da. Das war's eh. Super Sache, ha? Pulverschnee und Sei jetzt ruhig, alles da. Sei jetzt ruhig, gell? So, jetzt werden wir mal schauen, wenn wir umschauen. So, für die Bseirer. Puttana, hab ich auch Angst noch. So, schau. Und jetzt werdet ihr es nicht glauben, geht die Marianne mit mir zum sage und schreibe neunten Mal in den Winter Skifahren. Mein Lieber, das muss einmal festgehalten werden. Wie fühlt man sich so nach dieser konditionsreichen Saison? Ich spreche jetzt nicht mehr mit dir. Sie redet mit mir nichts.